Meine Freunde haben gesagt, ich hätte nicht so viel saufen sollen. Meine Freunde haben gesagt, das hätte auch meine Kinder gefallen. Meine Freunde haben gesagt, mit mir wird's nicht gut weitergehen. Meine Freunde haben gesagt, meine Frau war wirklich wunderschön. Meine Freunde haben gesagt, ich bin ein Oerschluch. Da hab ich mich gefragt, warum eigentlich lebe ich noch?